voulez grandir dans les enseignements, nous vous invitons à venir taper www.tokemalongi.com. Parce que pour nous Tokemalongi, il y a d'abord affermissement. Donc Tokemalongi, il y a Badou, ce qui m'outambi, Yesu, comme Seigneur et Sauveur, il faut affermir. Donc il y a un Tokemalongi. Une nouvelle façon de te servir, une nouvelle façon, Seigneur, de nous rendre utiles et disponibles pour le corps du Christ. Bénis-nous et qu'en ce moment, Seigneur, seul le Saint-Esprit puisse être glorifié en ces lieux. Nous prions au nom de Jésus et nous disons ensemble Amen. Amen. Gloire à notre Dieu. Vous m'excuserez, mais j'ai horreur de parler de moi. Donc, souffrez que je ne vous parle pas de moi. Also versteht, dass ich nicht über mich reden werde. Il a plu un jour au Seigneur de m'appeler. Also eines Tages hat mich der Herr gerufen. Il a utilisé une belle astuce. Hat etwas Schönes benutzt. Le Seigneur savait que j'étais très attaché à la musique. Wusste, dass ich sehr an der Musik hang. Que j'aimais beaucoup chanter. Ich mochte es zu singen. Tout petit, je devais avoir 5-6 ans. Ganz klein, ich war 5-6 Jahre alt. Surtout à la période de la fête de bonne année ou Noël. Vor allem der Weihnachtszeit. Quand j'entrais dans la parcelle d'un ami, als ich reinkam in den Grundstück eines Freundes, la famille arrêtait le tourne-disque. Die Familie hatte ein CD. De une façon de dire, ils arrêtaient la musique. Die hatten aufgehört, Musik zu spielen. Ils me demandaient à moi de chanter et de danser. Und baten mich zu singen und zu tanzen. Et pour vous dire, ça n'a pas commencé du jour au lendemain, il y avait les talents. Also es hat nicht von heute auf morgen angefangen, da waren Talente. Mais Dieu qui est l'auteur de nos talents, aber der Herr, der Autor unserer Talente sitzt, sait aussi comment nous conduire, er weiß, ob er uns leiten muss, afin que ces talents restent purs, damit die Talente auch rein bleiben, pour le royaume. Für das Königreich. Quelqu'un me comprend? Versteht nicht jemand? Le talent peut être là. Der Talent kann da sein, mais il faut que les talents restent purs pour le royaume. Es muss auch rein bleiben. Je voudrais aujourd'hui que nous prenions conscience de ce grand Dieu que nous servons. Ich möchte, dass wir darauf achten, was für einen großen Herrn wir. Il y a un côté de Dieu que nous ne faisons pas très attention. Un côté de Dieu, nous ne faisons pas très attention. Eine Seite von Gott, auf die wir nicht ganz achten. Il est très exigeant quand il s'agit de ceux qui doivent servir dans le royaume. Er ist sehr streng, was das angeht, wer seinem Königreich dienen soll. Je vais nous aider. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui ne parle pas lingala ici? Versteht jemand kein Lingala? Il y en a qui ne parlent pas lingala? Versteht jemand kein Lingala? Vous parlez bien allemand? Spricht ihr gut Deutsch? Vous comprenez bien allemand? Versteht ihr sehr gut Deutsch? Très bien, mon frère. Toi, tu comprends bien lingala? Ouais. Vous savez pourquoi je demande ça? Wieso ich das frage? Parce qu'il y a certaines choses. Einige Sachen. On parlait à Lingala. Man sprach auf Lingala. Et la Ramusindomik. Ah donc frère avait Lingala. Alléluia. Qui connaît bien les Lingala aussi? Est-ce qu'il maîtrise Lingala et allemand? Ou Lingala et français? Peu importe. Hein? Très bien, nous acclamons le Seigneur pour notre frère qui a commencé depuis le début. Mon frère, que Dieu te bénisse. Ça ne veut pas dire que tu n'es pas bon, hein? Dans le corps de Christ, nous nous complétons. Alléluia. Donc, je disais, Tosalelaka Nzambe Moko Aza très exigeant. Also wir arbeiten oder dienen einem Gott, der wirklich anstrengend ist. Surtout dès l'instant que est concerné Batu Oyo Bako Simba Biloko Musantu. Also besonders wenn es Leute betrifft, die mit heiligen Mitteln zu tun haben. Ok. Avant que je parte loin, merci Saint-Esprit. Je vais juste lire un verset biblique, juste un verset biblique. Wir lesen nur ein biblischer Vers gemeinsam. Un verset biblique que certainement vous connaissez.
Also ihr kennt das bestimmt. Je mettrai ma main en couplet, vous connaissez certainement. Jean chapitre 4. Johannes Kapitel 4. Il y en a qui commencent déjà à savoir ce que c'est. Alléluia. Verset 23. Vers 23. Nous pouvons même réciter, parce que nous connaissons. Si le Seigneur dit l'heure vient et elle est déjà venue, Also wenn Gott sagt, die Zeit wird kommen, aber es ist schon gekommen, ça veut simplement dire que nous sommes déjà dans ce temps-là. das heißt, wir sind schon in dieser Zeit. Quelqu'un comprend? Versteht ihr mich? Nous sommes déjà dans ce temps-là. Also wir sind schon in dieser Zeit. Also die Zeit, worüber Gott gesprochen hat, das ist Alors le jetzt. Seigneur dit l'heure vient. Und Gott sagt, die Zeit wird Elle kommen. est déjà Aber venue, es c'est-à-dire ist schon c'est gekommen. maintenant, aujourd'hui, Und das ist ici die même. Zeit, heute und jetzt. Mais qu'est-ce qui va se passer dans le moment où il y aura des secours? Aber was passiert in dieser Zeit jetzt? Le Seigneur dit que moment où tu es, Gott sagt, in dieser Zeit, et un moment, es ist die Zeit, il y a un vrai adorateur. wo er die richtige Anbeter sucht. Soki lombi oyo eleki. Also wenn gestern, Lingomba na nzambe bakokai kondima ba faux adorateur. wenn die Kirche falsche Anbeter akzeptiert haben, Mukolo oyo tozali lelo. aber heutzutage, Eza mukolo oyo nkolo ye moko azoluka pe azosenga ba vrai es ist die adorateur. Zeit, wo Gott selber die richtige, die gute Anbeter sucht. Soki azoluka pe azosenga ba vrai adorateur. Also wenn der sucht nach C'est que- gute, C'est que nzambe na bonzambe na ye. das heißt Gott in seiner Göttlichkeit, Na libosantu na in ye. seiner Heiligkeit, Azo reconnaître er erkennt, que na kati ya église ba faux dass adorateur in bazali der na. Kirche auch falsche Anbeter sind. Alléluia. Alléluia. J'espère que vous l'ignorez. Also ich glaube, ihr werdet mich trotz der Wahrheit lieben. Alléluia. Bah image na pesa tellement belle internet. Boti na commentaire ma bête pardon la bonne. As esprit ma belle mucho. Alléluia. Amen. Écoutez-moi très bien. Je suis chanteur comme vous. Also, ich bin auch ein Sänger wie ihr. J'ai commencé dans l'église par le plus bas échelle. Also ich habe auch in der Kirche ganz unten angefangen. Au moment où je vous parle, mon premier dirigeant dans le bosso de la finale, et ça porte mal. Also in der Zeit, wo ich spreche, meine erste Leiter, wo ich angefangen habe zu singen, ist Apostel Martin Lorana. Alléluia. C'est lui qui a été mon tout premier dirigeant. Also der war meine allererste Leiter, Alléluia. wo ich gesungen habe. Bon, bien que ma campagne n'a pas été kenda. Also die Sachen sind nicht mal so anders gelaufen. Si tu n'as pas ça, l'échange. Élève à madame. Also man hat 6 und 9 Mais gedauert. tu as dit que la cima. Le loso de télévision, il y a le bangasa professeur. Aber heutzutage, er nennt mich sein Professor. Alléluia, on est divers. J'ai commencé par le plus bas. Ich habe ganz unten angefangen, Là où vous êtes, wo einige von euch sind. je suis passé par là. Ich war auch ganz unten. Incompris par les pasteurs, je suis passé par là. Man hat mich auch manchmal nicht verstanden. Accusé, condamné par l'église, je suis passé par là. Alles, was in der Kirche passiert ist, ich war trotzdem dabei. Wo man gesagt hat, die Anbeter mögen nicht beten. Das wurde mir auch gesagt. Die Sänger mögen predigen nicht. Das habe ich auch hören müssen. Nachdem wir gesungen haben, sind wir auch rausgegangen. Soll ich euch einige Wahrheit noch weiter erzählen? Ich war schon Chorleiter.
nazalaka déjà dirigé ya choral. Ich war schon Chorleiter. Mais soki nasalisi répétition samedi. Also nachdem ich Probe geleitet habe am Samstag. Répétition esili samedi. Nach der Probe. Na butu wana ya samedi. Samstagnacht. Nazongi ndako natie mwa elamba propre. Bin ich nach Hause gegangen, habe ich mich frisch gemacht. Na baninga misatu bazalaki pe bakoriste nanga na choral. Mit 3 Freunden, die auch mit mir gesungen haben. Tosili nzela tokenda biso ma elika. Dann sind wir auch mal rausgegangen. Dann haben wir noch was anderes gemacht. Und meine Chormitglieder haben wir was anderes getanzt. Sonntag 5 Uhr morgens sind wir ganz schnell nach Hause gegangen. Uns ganz frisch gemacht und um 9 Uhr wieder erst in die Kirche gegangen. Halleluja. Also so habe ich auch Chor geleitet. Alles ist auch gut gelaufen. Warum ich euch alles diese Sache erzähle? Ich möchte euch nur verständlich machen. Peu importe. Egal was. Ce que les gens disent de vous. Was die Leute über euch erzählen. Peu importe ce que vous êtes conscient que vous faites. Egal Dinge, die ihr euch bewusst ist, was ihr macht. Peu importe comment vous vous comportez devant votre Dieu. Egal wie ihr euch vor Gott verhält. La première chose que je voudrais vous dire. Was ich euch als erstes sagen möchte. Dieu a besoin de vous. Gott braucht euch. L'Église a besoin de vous. Die Gemeinde braucht euch. Même les pasteurs qui semblent vous accuser ont besoin de vous. Auch der Pastor, der euch verurteilt, braucht euch. Vous ne vous êtes pas trompé en vous engageant comme chanteur dans une église. Also ihr habt euch nicht enttäuschen lassen, dass ihr zu einer Gemeinde gehört. L'Éternel dit ceci. Der Gott sagt, il ne tient pas compte du temps de l'ignorance. Also er nimmt nicht in Betrachtung die Zeit, die man Unwissen oder nicht bewusst Unwissenheit ist. Unwissenheit ist. Alléluia. Le Seigneur ne tient pas compte du temps de l'ignorance. Also Gott nimmt nicht in Betrachtung Ungewissenheit. Alors, le but de cette réunion. Also Ziel dieser Versammlung. Das heißt nicht, dass wir eine Loch buddeln, um euch zu begraben. Also besteht ja auch nicht darin, dass wir die Tür der Gemeinde aufmachen und euch rausschmeißen. Non, but ya réunion lelo. Also Ziel dieser Versammlung. But ya vision otobandi lelo. Und der Ziel dieser Vision, was wir heute begonnen haben. Te faire prendre une conscience. Besteht darin, euch bewusst zu machen. Ya place ya motuya. Oyo occupera na mutema nzambe. Also, welche Werte, Stellenwerte ihr in Gottes Herz haben. Also diese hohe Bedeutung, was ihr für die Kirche habt. Also damit der Heilige Geist euch auch die Augen eröffnet. Damit ihr seht, wie traurig Gott ist über eure Arbeit. Vous savez, un jour à l'église où je suis pasteur, also eines Tages in der Gemeinde, wo ich Pastor bin, habe ich meine Jugend erzählt. J'ai dit, écoutez-moi les jeunes. Habe ich gesagt, hör mal zu, bitte. Je vous aime beaucoup. Ich liebe euch sehr. Mon cœur vous aime énormément. Mein Herz liebt euch sehr, wirklich. Mais je n'aime pas ce que vous faites. Aber ich liebe nicht oder ich bin nicht einverstanden mit der Sache, was ihr macht. Cette simple parole a suffi. Also, pour créer un électrochoc dans la tête des jeunes de mon église. Also das hat gereicht, die Jugendlichen im Kopf klar zu machen, wie groß die Sache ist, was die gemacht haben. Je voudrais que vous compreniez. Ich möchte, dass ihr versteht. Même ceux qui pasteurs n'ayant un jour à l'obagino na lingio soutien.
Auch wenn dein Pastor eines Tages gesagt hat, ich mag dich nicht mehr. En réalité, c'est pas ce qu'il pensait. Also in Wirklichkeit ist nicht, was er wirklich meint. Mais ça peut-être lui va comment peut dire secret non. Aber vielleicht hast du was getan hast, was ihm nicht gefallen hat. Quelqu'un comprend? Est-ce que vous comprenez? Versteht ihr mich? Naza moyen bina ko condamner tout. Also ich bin auch Sänger, ich kann euch nicht verurteilen. Mais Bible le dit. Aber die Bibel sagt, que les forts soutiennent les faibles. Dass die Stärke sollen die Schwäche C'est comme ça unterstützen. que le royaume peut avancer. Also so können wir Reich Gottes nach vorne bringen. Vous savez, prenez conscience d'une chose. Also ich möchte, dass ihr etwas klar... La Bible est claire. La Bible dit que... Die Bibel ist... Ok. Abel n'a Caïn. Offrande na bango pa na Nzambe. Also Kain und Abel, die haben ihre Opfer an Gott gegeben. Bible le dit. Die Bibel sagt, Nzambe a sepelaki d'abord na Abel. Also Abel hat erstmal Gott gefallen. Simande a sepeli na likabo na ye. Dann hat seine Opfer Gott gefallen. Zuerst Mensch, dann Opfer. Dieu a d'abord agréé Abel avant d'agréer son offrande. Gott gefallen erstmal Abel. Tu as un talent. Also du hast ein Talent. Tu as un don. Du hast eine Gabe. Oyebi koyemba tembezate. Also du kannst singen, daran zweifeln wir nicht. Oyebi kobeta muziki tembezate. Du kannst Instrumente spielen, daran zweifeln wir auch nicht. Voilà pourquoi l'église a besoin de yo pour la talent. Das ist der Grund, warum die Kirche dich braucht, weil du Talente hast. Voilà pourquoi biso batu na église, tozo na besoin na yo pour la talent. Das ist auch der Grund, warum wir Kirchenmitglieder dich brauchen, weil du viele Talente hast. Mais seulement Nzambe aza mutute. Aber Gott ist kein Mensch. Biso batu tozo na besoin na yo pour la talent na yo. Wir Menschen brauchen dich, weil du Talente hast. Mais Nzambe aza mutute. Aber Gott ist kein Mensch. Voilà pourquoi Nzambe aza na besoin ba talent na yo te. Maza d'abord na besoin na yo. Das ist der Grund, warum Gott nicht deine Talente braucht, sondern dich zuerst braucht. Parce que en réalité, talent yo sanango. In Wirklichkeit dein Talent, das kommt nicht von deinem Vater. Ça ne se transmet pas par hérédité. Also gut singen kann man nicht vererben. Rien ne nous prouve aujourd'hui que Michael Jackson n'a pas le Michael Jackson. Nichts kann uns überzeugen, dass das Kind von Michael Jackson später genauso wie Michael Jackson singen wird. Ich singe gut. Also wenigstens einige sagen mir, dass ich gut singe. Also wenn ich sage, ich bin Angeber. Aber viele sagen mir, dass ich gut singe. Ich habe zwei Kinder, zwei Söhne. Michael et Emmanuel. Michael und Emmanuel. Ça peut vous surprendre. Das kann euch überraschen. Also wenn Michael singt, ihr werdet nicht akzeptieren, dass er mein Sohn ist. Er sieht genauso aus wie ich. Also man muss dir nicht erzählen, dass er mein Sohn ist, damit du das feststellst. Wenn du ihn einfach siehst, dann suchst du ihn aber in größerer Art. Das bin ich. Aber wenn er anfängt zu singen, also der Frosch kann sogar gut singen. Aber er spielt gut die Gitarre Bass. Also das hat er innerhalb von 13 Tagen gelernt. C'est-à-dire 13 jours avant. Also vor 13 Jahren hat er Gitarre nicht berührt. 13 jours après, also nach 13 Tagen, dann hat er so gut gespielt, dass es mich auch sogar überrascht hat. Alors, qu'est-ce que je veux vous dire? Was möchte ich euch damit erzählen?
Also die Gabe, was du hast, Talente, was du hast, das kommt nicht von deinem Vater, kommt auch nicht von deiner Mutter, auch nicht von deinem Großvater, Onkel oder Tante. Aber was du hast, diese Talente, kommt von Gott. Also das heißt, dein Talent gehört Gott. Alléluia. Amen. Also dein Talent gehört Gott. Ok, je vais passer par un exemple simple. Also ich mache das noch deutlicher durch ein Beispiel. Apôtre Martin, avant le téléphone, peut-être aller à téléphone, moi, je suis bien, mais il y a bien qu'on est. Also Apostel Martin, bevor du dieses Handy hast, hattest du noch ein anderes Handy, aber wahrscheinlich nicht besser als das, was du jetzt hast. Also wo er noch bessere neues Handy bekommen hat, dann hat er altes Handy an Marvin weitergegeben. Also das Handy gehörte ihm. Dann hat der Marvin weitergegeben. Glaubt ihr, dass er eines Tages das Handy wieder gebrauchen kann? Das hat ihm gehört, aber der hat das weiter an Marvin gegeben. Aber er braucht seine Marvin. Aber braucht er nicht das Telefon, was er Marvin gegeben hat? Versteht ihr das? Also Gott hat dir diese schöne Stimme, was du hast, gegeben. Aber verzeih mir, aber wie du dich, also diese Angeberei, was du in der Gemeinde hast, diese Stolz, also ich segne Gott, dass er dir nicht die schönste, allerschönste Stimme gegeben hat. Also wenn er die schönste, allerschönste Stimme gegeben hatte, dann hättest du vielleicht Gott... Chantage. Sonst hättest du mal Gott vielleicht anders behandelt. Also diese Stimme, was Gott dir gegeben hat, wenn er das ersetzen hat, das kann nur vielleicht eine Sekunde dauern. Also wie ich Gott auch kenne, wenn Gott dich ersetzt, also Gott wird nicht eine andere Person nehmen, was weniger begabt ist als du, dich damit zu ersetzen. Aber wenn Gott dich ersetzt, er wird dich durch eine Person, dich damit ersetzen. Also Gott wird dich nur mit einer Person, der mehr begabt, gute Stimme ist, ersetzen. Das ist der Grund, warum ich es möchte, du sollst es verstehen, dass deine gute Stimme, das ist gut und gebraucht für uns Menschen, aber nicht für Gott. Gott braucht dich. Also damit er an deine Stimme glaubt, braucht er dich und will er erstmal an dich glauben. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Est-ce que mon tout le monde va savoir dans un moment? Le Seigneur dit, Gott sagt, l'heure vient et elle est déjà venue. Die Zeit wird kommen, aber es ist schon gekommen. Pour les vrais adorateurs. Wo die guten Anbeter, j'ose croire que les vrais adorateurs vont dire. Ich glaube, dass wir auch unter uns gute Anbeter haben. Also ich bin davon fest überzeugt, dass wir auch gute Anbeter haben.
Also wenn auch unter uns nur wenige sind, aber ich glaube, dass wir viele sind. Parce que en réalité, boza ba vrai adorateur, mais boyebi ndenge ya kosala te po bokoma ba vrai adorateur. Also in Wirklichkeit, ihr seid sehr gute Anbeter, aber ihr wisst noch nicht, wie ihr euch von einer schlechten zu einem guten Anbeter machen könnt. Voilà pourquoi nakomona na ngai ya visionnaire. Also deshalb ich als Visionär, ich sehe euch schon als gute Anbeter. Aber ihr wisst noch nicht, was ihr machen sollt, um richtiger gute Anbeter zu werden. Le Seigneur dit, les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Gott sagt, dass die richtigen Anbeter Gott in Wahrheit und Geist dienen werden. Alléluia. Amen. Also wenn ihr richtig in eure Bibel guckt, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit, also in der Bibel, wo es Geist geht, dieser Geist ist mit kleinem E geschrieben worden. Also erster Fehler, was wir vermeiden sollen, ist das. Halleluja. Was wir erstmal beseitigen sollen, was eure Arbeit betrifft, ist das. Aussi longtemps dans mon tour, oso continuer au kanisa que adoreront le Père en esprit, c'est-à-dire Saint-Esprit. Also solange du denkst, dass Gott in Wahrheit und Geist dienen soll, dieser Geist, Heiliger Geist ist, das ist der erste große Fehler. Alléluia. Que le Seigneur nous aide. Hein? Et ça, c'est prétentieux de parler de toutes ces choses-là dans mon temps. Also es ist schwierig, über dieses große Thema in kurzer Zeit zu sprechen. Aber wenn heute wirklich der Tag erfolgreich läuft, dann werden wir gucken gemeinsam mit Bruder Fabrice, so dass wir vielleicht ein Seminar, 3-tägige Seminare organisieren können. Dann werden wir das so gestalten, dass jeder seinen Beitrag leisten kann, damit wir mehr davon bekommen. Dieu dit premièrement, le vrai adorateur doit adorer le Père en esprit et minuscule. Also Gott sagt, dass die gute Anbeter Gott in Geist dienen soll und dieser Geist ist klein geschrieben worden. Pour vous aider à le comprendre. Um euch verständlicher zu machen. Je suis obligé de vous parler de la tripartité de l'homme. Also ich bin gezwungen, euch in drei Teile also Dreifaltigkeit des Menschen zu erläutern. Alléluia. Amen. Alléluia. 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 Amen. Also bestätige, dass mein Prediger euch gefällt. Michel, je suis un esprit. Ich bin ein Geist. Oui, Michel. Ich, Michel. Michel, voilà. Je suis un esprit. Ich bin ein Geist. Qui possède une âme. Der eine Seele verfügt. Et qui vit dans un corps. Und lebt in einem Körper. Moi, Michel. Moi, Toussaint. Ich, Toussaint. Je suis un esprit. Bin ein Geist. Petit e. Qui possède une âme. Der eine Seele verfügt. Et qui vit dans un corps. Und lebt in einem Körper. Nazali esprit. Nazali âme.
Also ich bin Geist, ich habe Geist, Seele und Körper. Mon corps Mein Körper me permet d'être en contact avec le monde physique ou le monde naturel. erlaubt mir, in Kontakte zu kommen mit alle physikalischen Körper. Mon corps, c'est ce qui vous permet à vous de me reconnaître. Also mein Körper erlaubt euch, mich zu erkennen. Mon corps, c'est la partie visible de moi. Also mein Körper ist sichtbare Teile, was ich bin. Moi, tableau, nous les moi, je vais garder du temps. Le tableau, les amis. Moi, tableau, la feutre. Bon, par rapport à la radio, dans mon bassin, sur les alliés, bon, même sur les ateliers, comme tu ne sais pas, je le comprends. Si ça existe, vous l'amenez, tableau, feutre. N'allez-vous comprendre? La police, ça m'a dit, vous allez là-bas, enseigner à l'école primaire. Quand on a dit mon temps, c'est l'école primaire. Ils avaient une habitude de comme ami. Ok, en attendant les autres. Mon corps, Mein Körper, c'est ce qui vous permet de me reconnaître. das ist, was euch erlaubt, mich zu erkennen. Also man kann viele andere größere Menschen hier reinlassen, auch wenn die große sind. Also ihre Körper wird uns erlauben, diese Menschen zu unterscheiden. C'est ce qui me permet d'être en contact avec le monde émotionnel. Also meine Seele erlaubt mir, eine Kontakte mit emotionalen Welt zu haben. Tout ce qui est sentiment, Alles, was Gefühle angeht, colère, haine, Sauer, Hass. Mon esprit, meine Seele, c'est ce qui me permet d'être en contact avec le monde spirituel. Also erlaubt mir, in spirituelle Welt in Kontakte zu kommen. Là, c'est fini. Merci. Voilà. Un papier Präsentiert. Mobile manayo yango. Also das bist du. Oza molimo. Du bist Geist, Oza na âme, Seele und du lebst in einem Körper. Mon corps me permet d'être en contact avec le monde physique. Also mein Körper erlaubt mir, mit alle physischen Körper in Kontakte zu kommen. Mon âme me permet d'être en contact avec le monde qu'est-ce que je dis? Émotionnel. Also meine Seele erlaubt mir, in Kontakte zu kommen mit alles, was Emotionen geht. Et mon esprit und mein Geist me permet d'être en contact avec le monde. Erlaubt mir, in Kontakt mit aller geistlichen Welt in Kontakt zu kommen. Amen. Amen. Bon, j'oublie le corps, j'oublie l'âme, parce que c'est pas cet enseignement-là. Je veux seulement vous expliquer. Jetzt vergessen wir Körper und Seele. Pourquoi la Bible dit que le vrai adorateur doit adorer le Père en esprit? Warum sagt die Bibel, dass die gute Anbeter Gott in Geist dienen soll? Le verset 24 du même chapitre, c'est-à-dire Jean chapitre 4, Vers 24 von Johannes 4 sagt, Dieu est esprit. Sagte, Gott ist Geist. Alléluia. Amen. Le verset 24 nous dit que Dieu est esprit. Vers 24 sagt uns, dass Gott Geist ist. Puisque Dieu est esprit, il appartient au monde spirituel. Also da Gott geistlich ist, gehört zur geistlichen Welt. Nous ne le voyons pas. Wir sehen Gott nicht. Nous ne pouvons pas le toucher avec notre Können corps. wir auch Gott nicht berühren, Parce qu'il est esprit. weil Geist ist. C'est un avantage, mais à la fois un problème. Das ist ein Vorteil, aber gleichzeitig auch ein Problem. Pourquoi un problème? Warum ein Problem? Parce que l'ennemi de nos âmes, Weil der Feind unserer Seele, notre accusateur Satan, der Satan, lui aussi, auch, il est du domaine spirituel. gehört auch zu dieser geistlichen Welt. Quelqu'un comprend? Si Dieu peut parler à nos esprits, Wenn Gott uns geistlich spricht, c'est que le diable aussi peut parler à mon esprit. Gott spricht auch an meinen Geist.
Si Dieu peut toucher mon esprit, wenn Gott mein Geist c'est que berühren le kann, diable aussi peut toucher mon esprit. der Teufel kann auch meinen Geist berühren. Parce que Dieu et le diable sont du domaine spirituel. Weil Gott und Teufel sich in diese geistliche Welt Jean nous bewegen. dit les vrais adorateurs doivent adorer le Père en esprit. Und Johannes sagt uns, dass die guten Anbeter Gott erstmal geistlich dienen sollen. D'abord en esprit. Zuerst geistlich. Mon corps ne peut pas être en contact avec Dieu. Mein Körper erlaubte keine Kontakte zu Gott. Mon âme ne peut pas être en contact avec Dieu. Meine Seele kann auch nicht in Kontakte mit La Gott. seule partie de moi qui peut être en contact avec Dieu, c'est mon esprit. Also einzige Körperteile, was mit Gott in Kontakt kommen kann, ist mein Le Geist. Seigneur a dit, il est avantageux pour vous que je m'en aille. Gott sagt, es ist vorteilhaft für euch, dass ich gehe. Quand je serai parti, Wenn ich weg bin, Dieu le Père Gott, der Vater, enverra le Saint-Esprit. schickt euch den Heiligen Geist. Il a dit à ses disciples, attendez, Er sagt zu seinen Jüngern, wartet. vous devez d'abord recevoir une puissance. Ihr müsst erstmal den Heiligen Geist bekommen. Celle du Saint-Esprit. Ihr bekommt den Heiligen C'est Geist. alors que vous serez mes témoins. Und danach werdet ihr meine Zeuge sein. Avant d'avoir reçu la puissance du Saint-Esprit, tu ne peux pas être témoin de l'Éternel. Also, wenn du keinen Geist Gottes hast, dann kannst du auch Gottes Zeuge nicht sein. Kosalela nzambe ali kama nzoto te. Also, Gott dienen, das ist keine körperliche Sache. Kosalela nzambe, ça n'a rien à voir avec mon corps. Gott dienen hat nicht mit meinem Körper zu tun. Servir Dieu n'a rien à voir avec mon âme. Also, Gott dienen, das hat nicht mit meiner Seele zu Mais tun. servir Dieu, c'est comme mon limo. Aber Gott dienen, das ist eine geistliche Sache. Das ist mein Geist Mon âme mit ne Gott peut pas servir gefällt. Dieu. Mon corps ne peut pas servir Dieu. Meine Mais Seele, c'est mon meine esprit Körper qui kann doit Gott être en nicht contact dienen. avec Dieu. Nur mein Geist kann in Kontakt mit Gott treten. Et si le Saint-Esprit est venu, Und wenn der Heilige Geist gekommen c'est ist, pour conduire l'homme. damit Mensch, C'est pour conduire l'homme. damit Mensch allgemein, Or, le diable aussi cherche à conduire l'homme. auch der Teufel versucht auch Menschen zu führen. Voilà pourquoi Galate nous dira Deshalb Galat sagt uns, le désir de la chair. also was der Körper sich wünscht, Les désirs de la chair sont totalement opposés aux désirs de l'esprit. also was der Körper sich wünscht, ist das Gegenteil, was der Geist sich wünschen kann. Nalingi vous comprendre vous bien les lots. On a besoin de 3 personnes. 3 personnes, 3 personnes. 3 personnes. Vous avez Wir brauchen nur 3 Sur la bague, vous avez besoin de micro. On a besoin de 3 personnes. Merci. Ok. Les 3 personnes sont là. Ich habe 3 Menschen hier. On a exemple. Also ich gebe nur ein Beispiel. Ça, c'est le corps. Das ist der Körper, Là, c'est l'esprit. das ist Geist, Là, c'est l'âme. das ist Seele, Et là, c'est le corps. das ist Körper. Ok? Dieu, par le Saint-Esprit, Gott durch den Heiligen Geist veut diriger le corps. Le corps n'est pas séparé. Malgré vous avez möchte den Körper führen. Also alle diese 3 Teile sind zusammen. Also wenn man stirbt, dann trennen sie sich. Maintenant, le problème c'est quoi? Aber das Problem ist, Dieu qui est esprit Gott, der Geist ist, veut conduire le corps qui est physique. möchte einen physischen Körper führen. Puisque Dieu ne peut pas être en contact avec le corps, weil Gott nicht in Kontakt kommen kann mit Körper, Dieu ne peut pas être en contact avec l'âme, auch nicht mit Seele. Dans le corps, le seul élément qui peut permettre à Dieu d'être en contact, c'est l'esprit. Also im ganzen Körper, einziger Teil, wo Gott in Kontakt kommen kann, ist Geist. Qu'est-ce qui va se passer? Was passiert? Dieu, par le Saint-Esprit, Gott durch den Heiligen Geist viendra directement voir l'esprit de l'homme, petit e. Kommt direkt zum Geist. Il va saisir l'esprit de l'homme, et c'est grâce à l'esprit de l'homme que le Saint-Esprit va conduire l'homme. Also der Heilige Geist kommt und tritt in Kontakt mit Geist, Heiliger Geist des Menschen, und gemeinsam führt er so ganze Körper. Conduit par l'esprit. Maintenant, le combat ici, c'est quoi? Das Problem ist jetzt,
Les désirs de la chair was der Körper sich wünscht, sont opposés aux désirs de l'esprit. ist das Gegenteil, was der Geist sich wünscht. Yé na yé. Bakotika na jamais koyokana. Also Körper und Geist, die werden sich nie vertragen. Die gehören zu einem Mensch, aber die vertragen sich nicht. Also Gott durch den Heiligen Geist kooperiert mit dem Geist Menschen. Und obwohl der Körper damit nicht einverstanden ist, aber der Gott durch den Geist, Heiliger Geist, führt den ganzen Körper. Le diable aussi essaie de faire le même travail. Also der Teufel versucht auch die gleiche Arbeit Mais le zu machen. seul souci, c'est que le diable n'a jamais reçu le mandat de diriger l'esprit de l'homme. Also, aber der Teufel hat nie Erlaubnis bekommen, menschliche Körper zu Comme führen. il sait que l'esprit, il ne peut pas le toucher, Da er weiß, dass er den Geist nicht berühren kann, où est-ce que le diable va travailler? Le diable va travailler ici. dann kommt der Teufel zum Körper. Les désirs du corps, les désirs de la chair sont totalement opposés aux désirs de l'esprit. Le diable, il va faire quoi? Il va essayer d'influencer la chair. Somit versucht der Teufel, den Körper zu beeinflussen. Si la chair se laisse influencer, automatiquement, la connexion qu'il y avait entre le Saint-Esprit et l'esprit de l'homme s'arrête. Also wenn der Körper sich beeinflussen lässt, automatisch trennt sich der Kontakt zwischen Heiliger Geist und Geistmensch. Et puisqu'il n'y a plus de connexion entre le Saint-Esprit et l'esprit de l'homme, Wenn es keine Beziehung mehr gibt zwischen Heiliger Geist und Geistmensch, l'esprit de l'homme est perdu. dann ist der menschliche Geist verloren. L'esprit de l'homme ne peut pas marcher seul. Der Geist des Menschen kann nicht alleine gehen. Si l'esprit de l'homme marche seul, Wenn der Geist des les Menschen résultats, alleine c'est quoi? läuft, C'est quoi les résultats? On dit à Pierre, tu étais avec Jésus. Attends, on dit, bon, maintenant, dossier, on a dit, on a dit. man hat zu Petrus gesagt, du warst mit Jesus zusammen. Er lehnte das ab. Maintenant, comme l'esprit, le Saint-Esprit n'est plus en communion avec l'esprit de l'homme, Also wenn der Heilige Geist nicht in Beziehung ist mit dem Geist Menschen, diable a gagné. da hat der Teufel gewonnen. Diable a assimilé Nzoto. Dann kommt der Teufel, hat den ganzen Körper und führt es in Qu'est-ce qui se andere. passe? L'homme suit, Und Gott mais les geht auch mit. priorités changent. Quand Dieu conduisait, c'est l'esprit qui était devant. Also, Mais quand le diable conduit, c'est le corps qui est devant. Amen. also wenn Gott den Menschen führt, da ist der Geist vorne. Wenn der Teufel es macht, dann ist der Körper vorne. La chair prend le devant. Der Körper steht vorne, also führt. Est-ce que vous comprenez cet exemple? Vous avez compris, hein? Merci, asseyez-vous. Là, non, vous avez compris aussi. Maintenant, le vrai adorateur Also jetzt die gute Anbeter, est appelé à adorer le Père en esprit. die sind aufgerufen, Gott im Geist zu dienen. Siko yo, esprit na yo na emuke, Aber du, dein Geist mit kleinem E, likopaku te se katane na mona Saint-Esprit. also keine Beziehung mehr mit Heiligen Geist. Siko ebisanga yo okwadore Père ndenge. Aber sag mir, wie kannst du denn Gott anbeten? Esprit na mona Saint-Esprit aswana libela yo. Also dein Geist und Heiliger Geist, die haben keine Beziehung. Comment tu peux adorer le Père alors que ton esprit n'est plus en connexion avec le Saint-Esprit? Wie kannst du Gott anbeten, wenn dein Geist mit Gottes Geist nicht in Beziehung sind? Maintenant, le problème c'est quoi? Aber das Problem ist jetzt, Quand nous rentrons dans le domaine musical, dann wenn wir in die musikalische Welt gehen, la musique dans son entièreté est soumise à une seule chose, l'inspiration. also Musik, alles ist die Inspiration Gottes unterworfen. Musique nyonso esalamaka na inspiration. Also alle Musiken laufen unter Inspiration. Ata mutu akomposa frère Jacques akomposa na inspiration. Also alles, was man komponiert man durch Inspiration. Mutu akomposa au clair de la lune, mon ami Pierrot, azalaki inspiré. Also alles, was man tut man durch eine Inspiration. C'est quoi yon nous liste en église?
Aber du als Sänger in der Kirche, keine Beziehung mehr mit dem Heiligen Geist. Aber du willst in der Kirche arbeiten. Du und der Heilige Geist, ihr habt euch gekriegt. Wer soll dich denn inspirieren? Qui sera ta source d'inspiration? Parce que le Saint-Esprit va rajouter. Wer soll dich denn inspirieren? Et puisque la musique est soumise à la loi de l'inspiration, also Musik läuft nur durch Inspiration. Tu es obligé de te connecter quelque part. Du bist gezwungen, dich mit jemandem oder mit etwas in Beziehung zu kommen. Tu ne peux pas faire la musique sans te connecter quelque part. Du kannst nicht die Musik machen, wenn du keine Connection hast. Aber da du keine Beziehung mehr mit dem Heiligen Geist hast, possibilité de connexion terrestre, il faut se connecter à Tata Maseke. Aber einzige Möglichkeit, die er noch bleibt, mit jemandem in Beziehung zu kommen, ist mit Teufel. Also entweder mit Gott oder mit Teufel. Mais tu sers à l'église. Aber du dienst Gott in der Kirche. Du kommst auch nach vorne. Also ich bin Gottes Diener, Anbeter. Also meine Aufgabe besteht darin, Gottes Kinder in Angesicht Gottes zu führen. Wie kannst du denn Gottes Kinder in Angesicht Gottes bringen, wenn du Gottes Angesicht selber noch nie erlebt hast? Also deshalb manchmal einige Pastoren, die haben keine Geduld. Pastor sagt, nein, hör auf, wir machen was anderes weiter. Dann sagst du, ja, der Pastor hat was gegen Musiker, gegen Sänger. Dann bist du sauer, gehst du auch raus. Du machst dein Auto an, dann fährst du auch weg. Dann gehst du in eine andere Gemeinde. Und da wirst du auch herzlich empfangen. Aber er weiß nicht, dass er jemanden empfangen hat, der in Beziehung ist mit dem Teufel. Er wusste auch, dass du Gott in andere Gemeinde gedient hast. Also, die wissen auch, dass du in andere Gemeindestrafe bekommen hast, dass du nicht singen darfst. Aber du gehst in andere Gemeinde, die empfangen dich ganz herzlich, damit du da weiter dienen kannst. Und der ruft auch nicht an, um herauszufinden, was ist da los, was ist passiert, warum darfst du nicht mehr singen. Und er sagt, ja, da verwöhnt man nicht die Sänger, also ich kümmere mich hier um Sänger. Also ich möchte mehrere Mitglieder haben, also du bist herzlich willkommen. Na so, ja. Plus 1. Obwohl der Pastor weiß nicht, dass so viele Mitglieder, die nicht Gott in Wahrheit dienen, kann nur zu Problemen führen. Du kannst ihn empfangen und du freust dich. Also nach 2 Tagen oder einige Tage, dann fängt der neue Gemeinde, also Frauen zu schwängern. Also, wenn man diese Probleme hat, es gibt nur eine einzige Möglichkeit. Du brauchst Hilfe, um deine Beziehung mit dem Heiligen Geist wiederzuherstellen. Aber das Gegenteil machst du. Du erzählst überall rum, dass du mehr Talent hast und Leute beneiden dich. Also laut meiner Vorstellung, eine Gabe kommt von Gott. Eine Gabe ist, was Gott dir gegeben hatte für seine Arbeit. Also Talent ist, was man kann ein schwaches Talent haben
aber durch Übungen kann man noch diese Talente stärken. Alléluia. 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 La vraie adoration que Dieu attend. Also die richtige Anbetung, was Gott von uns erwartet, c'est l'adoration de mon esprit. Das ist die Anbetung meines Geistes. Pas l'adoration de ma chair. Das ist nicht, was meine Fleisch liefert. Pas l'adoration de mon âme. Das ist nicht die Anbetung, was meine Seele liefert. Also täuscht euch nicht in der Kirche. Also man empfängt den falschen Geist. Man dreht sich auf dem Boden. Man heult in der Gemeinde. Also wir haben das schon festgestellt, dass es nur Theater sind. Also Tränen kommen nicht vom Geist, sondern von Seele. Also Träne kommt vom Seele, nicht vom Geist. Und Seele ist, wo die ganze Emotion ist. Also Träne kommen, wenn man eine emotionale Gefühle hat. Je ne sais pas si l'apôtre Matthieu peut se rappeler de cette histoire. Nous étions à CPK. Also ich weiß nicht, ob der Apostel Martin sich an diese Geschichte erinnern kann. C'était un culte avec le pasteur Kazadi. Wir haben eine Programme mit Pastor Kazadi gehabt. Et nous les jeunes on était là. Wir Jugend waren da. Le frère PDC qui me conduisait là personnellement. Voilà. Et dans l'église il y avait une maman. Also in der Gemeinde war eine Mutter da. Qui pleurait depuis l'instant où la chorale chantait. Also sie weinte immer, während der Chorgruppe singte. Quand le pasteur Kazadi prêchait, elle pleurait. Wo der Pastor Kazadi gepredigt hat, sie hat weiter geweint. Et nous avons repéré cette femme. Nous avons repéré cette femme. Wir haben diese Frau ermutigt. Nous nous sommes dit, c'est que Asimba Minambo, Asimba Minamateya. Also wir haben uns getäuscht, wir dachten, diese Frau ist wirklich vom Predigt berührt. Also am Ende sollen wir mal diese Frau helfen. Vielleicht brauchte sie Gebet. Also wir sind zu dieser Frau gegangen. Also während des Predigts, du hast die ganze Zeit geweint. Brauchst du Unterstützung? Sollen wir für dich beten? Also was antwortete die Frau? Also habt ihr gesehen, noch hier vorne? Ndesika nzoto ya mwana na yemo bali na yeye. Mabali mwana nzota mwana na batandaki yango awa. Tolelela yango pika awa ndesika wewe. Alors raison ya zala ko lelela yaza komona na kati ya emotion na ye, na kati ya âme na ye, na kati ya souvenir na ye, nzoto ya mwana na ye batandaki yango wana na liboso. Also die haben die Frau gefragt, warum weinst du? Die Frau erinnerte sich, dass da vorne genau daneben lag ihre Sohn, wo er gestorben war, beerdigt, und man hat dort auch geweint. Also ihre Emotion ist wieder in Vergangenheit gegangen, somit hat sie auch weiter geweint. Deshalb soll Gott bleiben. Also wenn ich Gott wäre, dann hätte ich die Tränen farbig gemacht. Also wenn du singst wegen dein eigenes Problem, dann sollst du blaue Tränen bekommen. Also wenn du weinst, weil du vom Heiligen Geist berührt bist, dann soll deine Träne weiß sein. Also da die Träne eine Farbe hat, man kann es nicht unterscheiden, warum die Person weint. Also hör auf, Menschen zu täuschen. Also man soll uns nicht weiter täuschen. Also vielleicht
Hast du geweint, weil du Liebeskümmer hast, aber du hast nicht wegen Heiliger Geist oder c'est quand on was anderes geweint? Shaddai, Adonai, le Dieu tout-puissant, le roi compatissant. Nous avons raison de Shaddai, dann weinst du. Du weißt, weil dein Freund, der mit dir gestern Schluss gemacht hat. Also, wenn man Patrice liebt, man singt oder spielt Patrice-Lieder, dann weint die Person. Und man denkt ja, die Person weint, weil er vom Heiligen Geist berührt ist, aber das ist nicht so. Also heute, jetzt, donc comme une attente, l'heure vient et elle est déjà finie. L'heure vient et elle est déjà finie. Minute comme une minute, la vraie adorateur. Also die Zeit jetzt ist für die richtige, gute Anbeter. Parce que nous avons l'ennemi fort adorateur. Also Gott hat Schnauze voll. Also himmlische Reich, die haben auch Schnauze voll. Nous avons le moment où nous senga ba vrai adorateur. Gott zurzeit ist auf der Suche nach richtigen Anbetern. Toboy va ton ex l'église. Toboy. Also wir wollen keine Tonex mehr in der Kirche haben. Also du hast deine Talente geprobt und irgendwann hast du Menschen berührt. Wo wir geistliche Sache anfangen, da bist du nicht mehr da. Vous savez pourquoi les vrais adorateurs doivent adorer le Père en esprit? Also wisst ihr, warum gute Anbeter sollen Gott in Wahrheit und Geist anbeten? Parce que pour adorer en esprit, weil mit Geist il faut que je sois connecté au Saint-Esprit. Also muss man sich mit dem Heiligen Geist in Beziehung sein. Et si je suis connecté au Saint-Esprit, also wenn ich Beziehung haben oder Connection mit dem Heiligen Geist haben, da wird meine Hose nicht runtergehen. Si je suis connecté au Saint-Esprit, also wenn ich Connection mit dem Heiligen Geist habe, werde ich mich nicht so anders oder formellose umkleiden. Werde ich nicht misserzählen. Also werde ich nicht überall rumgehen. Écoutez, vous êtes supposé être une vraie bénédiction pour l'église. Stell dir vor, du bist wirklich eine Segnung für die Kirche. Vous savez, quand je parle des chantres, wenn ich von Selma spreche, j'appelle les chantres comme la pépinière de Dieu. Also das ist wie Ernte. Die Sänger sind das Feld Gottes. Bon, là, on va la passer. Les chantres sont une pépinière de l'Éternel. C'est l'endroit par excellence où l'Éternel va préparer, former les futurs ministres de Dieu. Also die Kirche. Alléluia. Bon, on va réfléchir ensemble. Oh, je te le parce que tu comprends. Tu réfléchir. Ok? Damit sind wir fertig. Das haben wir schon. Que le Saint-Esprit vous aide à comprendre qui vous êtes réellement. Also der Heilige Geist soll euch helfen, c'est d'ailleurs pour cette raison-là que le diable wer ne ihr vous aime pas. seid wirklich. C'est pour cette raison-là que le diable ne vous aime pas. Ok, supposons, nous allons faire un programme d'un culte qui peut durer 3 heures. D'accord? Also wir stellen einen Gottesdienst Plan für 3 Stunden. 3 heures. Supposons que le culte commence à 10 heures. Also das Programm beginnt um 10 Uhr. Dites-moi, quand le culte commence, ça commence comment? Also wenn
Avec Das Programm beginnt, wie soll es l'adoration, n'est-ce beginnen? pas? Intercession. Intercession. Bon, enfin, on va dans l'église marqué. Parce que là, quand je dis que le culte commence à 10h, c'est vraiment le culte qui commence à 10h. L'intercession ne fait pas partie du culte. L'intercession se fait avant. Bon, pardon. Bon, ne ça va pas à la bibliothèque. Yo, ça n'a pas paix. Tu parles où tu paries. Alors, yo, ça n'a pas paix. Erzähl nicht eurer Pastoren, dass ich was anderes gesagt habe. Nana, que je vais passer à l'autre avec ça. Amen. Ce que nous avons, nous allons organiser la porte. Bon, le monter. Bon, si le culte est à 10h, ça commence. Wenn das Programm 10 Uhr beginnt. Ok. Le modérateur, n'est-ce pas, Papatich? Le modérateur prend la parole, attend peut-être prière d'ouverture, attend peut-être verset biblique moko, mais tout de suite après, qu'est-ce qu'on fait? On laisse la place aux adorateurs. Vrai ou faux? Adoration, tu l'as à peu près combien de temps? Man lässt en moyenne, Gruppe. Bon, tu en gros 1 heure, hein? C'est-à-dire jusqu'à Also gehen wir davon aus, 10h10, dass das Programm mit Anbetung ungefähr eine Stunde dauern wird. 10h10, 11h10, adoration. N'est-ce pas? Ok, d'accord, nous continuons. Après l'adoration, il y a quoi? Bakora le Banoyemba, c'est ça, hein? Bakantique individuel, Bakora, tout ça. Et ça, combien de temps? À peu près 20 minutes. 30 minutes en moyenne, ok. Donc de 11h30, de 11h10 à 11h40, bah, chant. Après, qu'est-ce qui se passe? Louange. Combien de minutes à peu près? 20 minutes. 15-20 minutes. 15-20 minutes. Ok, 11h40 jusqu'à 12h. Nini, louange. En général, hein, papa? Ça veut dire prédication. Combien de temps à peu près la prédication? 1 heure. 1 heure. Donc, on a 12h, 13h. Nini, prédication. Ensuite, Et si, 13h déjà. offrande na louange à souka. Offrande là. Mais ouais, Offrande, on va pas y mettre. On va pas y mettre dans offrande là. Offrande combien de temps à peu près? 15 minutes. 15 minutes. Non. 10 minutes. 10 minutes. 10 minutes. Bon, les offrandes suivies des appels des fonds. Papa Zokenosika. Bon, supposons 10 minutes, d'accord? Problème que, de 13h à 13h10, offrande. Ensuite, communiquer, combien de minutes? Papa Bagaz aura 20 minutes. 5 minutes. Donc, tu as communiqué, tu as communiqué dans la bénédiction. Ok, nous sommes combien? 15. Ok, 15 minutes. Donc, de 13h10 à 13h25, Tolobi, ok, Tosali, d'hiver, merci. Et fin. La maman Batika là. Moi, 5 minutes. Ok? D'accord, très bien. Bon, réfléchissons ensemble. D'accord? Also überlegen wir gemeinsam, wie das Programm gewöhnlich gestaltet wird. À 11h10, c'est l'adoration. Von 10:10 bis 11 Uhr donc ça fait 60 minutes. N'est-ce pas? De 11h10 à 11h40, et ça va aller sous banani, va chanter. Donc, combien de minutes on a? 30. Plus 30 minutes. Ensuite, de 11h40 à 12h, louange. Banani, combien? 20 minutes. Plus 20 minutes. 12h, 13h, prédication. 13h, 13h10, offrande. Banani, donc plus 10 minutes. Ok? Bien, de ce qui va la la gentille. 60, 90, 110, 120, ça fait 2 heures.
Pour un culte de combien de temps? 3 heures. Bayenne. On a 3 heures du temps. Bino Botel m'a dit que vous avez de combien d'heures? 2 heures. Also man zeigt, dass laut unser gewöhnliche Programme die Sänger, die haben mehr Zeit. Est-ce que vous pouvez comprendre d'abord? Die stehen 2 Stunden vorne. Pouvez-vous comprendre cela? Que pour un culte de 3 heures, le chantre, vous vous tenez devant le peuple de Dieu pendant 2 heures. Pendant 2 heures. C'est-à-dire plus longtemps même que le pasteur de l'église. Plus longtemps même que le modérateur. Also ihr verbringt mehr Zeit als alle in der Kirche. Alors, tolinga te na vie, muto yo omona na mingi, consciemment ou inconsciemment, muto na remarqué yo. Also im Leben, egal ob wir das akzeptieren oder nicht, wenn du jemanden mehrmals siehst, diese Person wird dir gefallen. Que tu le veuilles ou non, consciemment ou inconsciemment, une personne que tu vois beaucoup t'influence. Diese Person wird dich beeinflussen. Il t'affecte. Si vous voulez regarder au travers les petits enfants, also wenn man guckt durch kleine Kinder, vous allez voir que les petits enfants, also ihr werdet feststellen, dass kleine Kinder, ils sont très fanatiques du pasteur, ils sont très fanatiques des musiciens. Surtout spécialement celui qui fait beaucoup de bruit, c'est-à-dire qui fait la batterie. Also die kleinen Kinder lieben sehr den Pastor und die Leute, die sie mehrmals sehen. Et tu vas voir quand tu vas rentrer à la maison, qu'est-ce qui va se passer? Ton enfant, il y en a qui vont commencer à faire comme le pasteur, il va commencer à imposer les mains aux chaises, et puis les chaises tombent, il dit je prie pour les chaises. Il fait tomber les chaises, mais pour lui, il a vu le pasteur prier pour des gens et tomber, lui aussi à la maison il fait la même chose. Also deine Kinder wird alles, was er oder sie in der Kirche gesehen hat, zu Hause versuchen auch nachzumachen. Plus tard, tu vas voir, on va nous donner la couvert, on met ça pour manger, et le petit a vu l'autre fourchette, il va le mettre à tout. Also du wirst sehen, dass dein Kind versucht mit Besteck Schlagzeug zu Hause zu spielen. Warum? Weil er in der Kirche viele Zeit mit Musikern verbracht hat. Pourquoi? Parce qu'il les voit beaucoup à l'église. Weil er das mehrmals in der Kirche sieht.